Seit heute kann man hier in Apple Music Dolby Atmos und Lossless Support anmachen, dann ist die Qualität der Songs besser und der Ton hört sich insgesamt runder an, braucht dafür aber deutlich mehr Speicherplatz. Wenn ihr das anmachen wollt, könnt ihr einfach hier auf Settings gehen, dann hier runter quasi auf Music und da gibt es dann die zwei Punkte, einmal hier Dolby Atmos und da kann man auf Automatic machen. Beziehungsweise hier bei Audio Quality kann man hier das Lossless anmachen. Und dann kann man auch auswählen, was hier beim Wi-Fi Streaming verwendet worden soll. Ob man da ganz High oder nur Lossless möchte. Und je nachdem sollte das bei euch ein bisschen besser klingen, je nach Anlage und so weiter, wo ihr die Musik drauf hört. Ich habe es gerade eben getestet, bei mir hört sich's auf dem HomePod Mini zumindest, hört sich's runder an. Und ihr seht dann eben auch hier in Apple Music in den Alben drinne, wenn das Lossless supported, der Artist und auch Dolby Atmos. Und Dolby Atmos meint dann quasi, jetzt mit den neuen AirPods zum Beispiel, AirPods Pro, kann man dann im virtuellen Raum Musik hören und man hört auch, von welcher Richtung die Musik so kommt und so weiter. Also so ähnlich wie jetzt beim Home Cinema, wenn man da eine 5-in-1 Anlage hat und von allen Richtungen der Sound quasi kommt. Genau.